So, ich mag fast behaupten, bei Nordsieg wird da was geboten. So allerhand. Bei der Medikits, eins. Die Stolperdrahtgranate. Nemm ich grad hier. Pipe ready. Wo geht denn hin? Meh da oben. Töte den Kommandeur der Späher. Und? Er dreht sich. Ausdreht. Der Sieg gehört uns. Oh, wie nur für Wind. Hier habt ihr wieder rauer Wind. Und da müssen die. Ich glaub, da komm ich durch. Der kürzeste Weg. Feind! Maul! In solchen Fällen darfst nicht zum Diskutieren anfangen. Ja, Kumpel. Ja, was ist denn? Moment. Wer robbt hier? So ist hier doch. Der Witz im Dreck. So, geh, Bruder, liegen lassen. Oh, da ist sie. Diese Sau. Ach nein. War das ein Sniper? Kann das sein? Und, Mann? Keine Sau, gell? Bei der planweise müssen die Dumme. Ja, Mann. Die Nos weggeschossen. Dann trauen sie sich nimmer. Hat was, Nicke? War oben ein Lanzer. Was sagst denn? Mehr links oder rechts? Ja, das ist ein Reisebüro. Da liegt er vom Reisebüro. Ich glaub, der will auch verreisen. Oh, Baby. Kommt da raus. Alter, wir haben ein bisschen Dynamite. Du, gib mal den Schlechte. Ich brauch grad nix. Moment, Buam, da ein Tankdeckel. Der Freund der Nacht. Da blinken die Fetzen. Ey, fix. Hab ich gestört, die dumme Sau. Ich weiß ja nicht. Das ist ein Tiger. Auto treibt nicht. Auszupacken. Geht die von der Seite, ne? Schaut nix aus. Also Bombe muss ich auch nicht. Hey, Tiger, altes Haus, ist ein Auto. Liegt das unter Panzer? Sehen wir gleich. Komm, festhalten, jetzt ist er fällig. Von wie ist not? Und wer was? Freiwillige vor. Come on. Jetzt eine in den Haxen. Dann noch in die Schnauzen. Hilft immer. Aha, ihr wollt schon. Und Mann, wart auf den Tod. Ich bring den. Moment, feine Kleider. Hat er was gehabt? So, packt aus. Was hat er dann? Ein Medikit. Sehr gut.